Gebt doch einfach zu, dass ich vielleicht auch mal recht haben kann. Aber du hast nicht recht. Jetzt fahr' recht beim Ries mal ein bisschen dran, okay? Und wo willst du jetzt hin? Dann geht's nur. Glaubt ihr, ich hab Angst vor euch. Ihr wollt, dass ich runterkomme? Das geht ja. Ach, Kuhschu. Echt jetzt? Krasser Move. Entschuldigen Sie bitte die Störung, ich Sammler unterschriften. Ich sag' dir jetzt sofort. Verschwindet endlich. Wow, wow, wow. Hey, Leute. So rettet ihr doch nicht die Welt. Die Sache ist doch die. Alle sind davon überzeugt, in allem recht zu haben. Aber wenn wir uns alle mal die Frage stellen würden, bin ich etwa im Unrecht? Würde sich vielleicht mal was zum Besseren verändern. Aber was weiß ich schon davon? Ich bin ein Puh, aber ich liebe dich, liebe dich, bis ich sterbe. Now and then.